Noch immer wird mit Hochdruck nach dem Mini-U-Boot gesucht, das vor der Küste Neufundlands im Atlantik verschollen ist. Doch jetzt gibt es Hoffnung. Amerikanische Medien berichten, dass die Rettungsteams Klopfgeräusche unter Wasser hören und das alle 30 Minuten. Die US-Küstenwache habe daraufhin Tauchroboter in das betroffene Gebiet verlagert, um die Ursache der Geräusche zu erforschen. Bislang allerdings ohne Erfolg. Bei dem vermissten U-Boot handelt es sich um ein Gefährt der Firma OceanGate Expedition. Es ist etwa so groß wie ein LKW, fast 10.500 Kilo schwer und kann bis zu 4.000 Meter tief tauchen. An Bord sind 5 Personen, darunter 3 Touristen, die zum Wrack der Titanic tauchen wollten. Das Mini-U-Boot wurde am Sonntag zu Wasser gelassen und hat Sauerstoff für 96 Stunden. Die Versorgung der Crew ist damit nur noch bis Donnerstagmittag deutscher Zeit gewährleistet.